Hey, Sam, hätte ich fast vergessen. Dein Offset. Neu und verbessert. Dient als eine Art SMI Lite, wenn du im Einsatz bist. Datenübertragungen, Drohnensteuerung, Scans. Okay. Es muss nur noch kurz ans SMI, um kalibriert zu werden. Dann kann's losgehen. Danke, Charlie. Heute wurde in Ansbach, Deutschland, ein Demonstrant von einem Wachposten angeschossen, nachdem dieser ihn für eine potenzielle Bedrohung hielt. Gunther Schmidt, 34, trafen 2 Kugeln am Bein, als er sich trotz Aufforderung stehen zu bleiben weiter dem Tor des Stützpunktes näherte. US-Basen in aller Welt wurden nach dem sogenannten Blacklist-Angriff in höchste Alarmbereitschaft versetzt. Was passiert da in Benghazi? Mein Kontakt ist in einem CIA-Unterschlupf. Da ist jemand, der Informationen über Guam hat. Sie geben ihn aber erst frei, wenn er verhört wurde. Festgenommen? Negativ. Er ist in ihr Büro spaziert. Ist nicht möglich, dass es ein Spinner ist, der einen kranken Humor hat? Verheimlicht ihr etwas? Sein Name ist Andrew Coben. Sagt euch das was? Sam, Hey, Moment. Kennen wir den Kerl? es stellt sich nur eine Frage. Warum sollte sich ein gesuchter Waffenhändler der CIA stellen? Und das nach Guam? Wieso überlassen wir es nicht der CIA, ihn zu verhören? Vergiss die Jungs von dem Laden, Briggs. Du bist jetzt in unserem Team. Sicher. Verpasse ich gerade was? Er ist die einzige Spur zu den Engineers. Niemand verhört ihn außer uns. Wer ist Andrew Coben? Andrei Corbin. Hat mal so getan, als hätte er meine Tochter umgebracht, um mich zu erpressen. Wow. Und wieso lebt er immer noch? Gute Frage. Was machen wir, Sam? Zeig mir den Unterschlupf. Was da? Das ist eine üble Gegend. Ich weiß. Komisch, was? Normalerweise sind CIA-Einsätze im Mittleren Osten doch viel besser für alle zu erkennen. Konzentrieren. Am besten durchquerst du hier den Bazar. Auf dein Zeichen verlässt mein Kontakt den Unterschlupf und du hast danach freien Zugriff auf Coben. Auf Bildschirmen sieht es nie schwierig aus, Grimm. Damit das klar ist, Sam, unser Ziel lautet, den Mann zu befreien. Und zwar lebend. Jetzt du. Zeig mir die besten Beobachtungspunkte. Die beste Sicht hätte man hier und da. Sieht gut aus. Schnapp dir was Schallgedämpftes. Soll ich für Feuerschutz sorgen oder ein Ziel ausschalten? Charlie, du musst uns einen fahrbaren Untersatz besorgen. Was Unauffälliges. Ein Transporter. Geht klar. Hast du verstanden, was ich gesagt habe? Such lieber einen geeigneten Punkt für die Exfiltration. Irgendwo hier. Soweit alles klar? Beeilt euch mit den Vorbereitungen. Cockpit, wir fliegen nach Benghazi. Grimm sagt, dass Coben am Leben bleiben muss. Keine Toten. Benutze Rauch- und Blendgranaten. Keine Splittergranaten. Grimm, Lagebericht. Wir haben ein Problem. Ich versuche, seit du dort bist, meinen Kontakt anzupingen. Keine Reaktion. Briggs, hast du Sichtkontakt zum Versteck? Bin gerade angekommen. Sieht nicht gut aus. Auf dem Platz sind überall Milizen. Ich betrete den Platz. Die Milizen blockieren den Vordereingang. Sam, soll ich einen Positionswechsel durchführen und zu dir stoßen? Behalt den Platz von Südwesten her im Auge. Bestätigt. Rücke vor.
Rim, versuch's weiter. Meld dich, wenn du die Kontaktperson erreichst. Okay. Kann ich helfen? Toilette, haben Sie eine? In der Gasse. Shukran. Neuigkeiten von der Kontaktperson? Negativ. Überall Milizen, Sam. Ich sagte, das würde kein Spaziergang. Riggs, Status. Bin noch in Bewegung. Ich sehe jede Menge Milizen da unten. Könnte laut werden. Wir werden so leise wie möglich sein. Ich gehe zum Seiteneingang. Der letzte war aber schwer. Das ist das amerikanische Essen. Die von der CIA fressen und Cheeseburger sind tonnenschwer. Hoffentlich hat ihm der letzte geschmeckt. Wenn er zu Hause geblieben wäre, hätte er noch welche haben können. Doch stattdessen kam er hierher. Wenn du dem Boss in die Quere kommen solltest, kann dich das dein Leben kosten. Ich bin sicher, der Typ wollte diesen elenden Feigling Coben auch nicht verteidigen. Wir könnten ihn fragen, wenn er nicht tot wäre. Wenn wir ihn fragen könnten, wäre er sicher deiner Meinung. Bist du? Riggs, kannst du erkennen, was sich im Unterschlupf befindet? Negativ. Bin noch in Bewegung. Willst du, dass ich... Keine Zeit. Ich gehe jetzt rein. ودلوقتي كويسه شوي وكده على ما اعتقد كويسه تقريبا انا فهمت هيظبط ازاي بتعمل ايه ورا انت بتخرب التلفزيون عاوز تعمل كده لا انا عاوز اتفرج على التلفزيون Charlie, hab einen USB-Stick gefunden. Cool. Ich suche darauf nach Infos über die Engineers und gebe dir Bescheid. Du hast mehrere Ziele vor dir. Eins auf dem Balkon. Kann ich mich irgendwo reinschleichen? Geh in den Raum rechts von dir. Dann aus dem Fenster und am Vorsprung entlang. Gute Arbeit. عوز تعمل اي بعد نخلص هون مش عارف ايه استنى لحظه شو هذا انت كنت بتتفرج على افلام النينجا كثير استريح مش عارف ممكن اتعشى الرجل اللي معها حلم الDVD في سور لسه غيوله الشهونه دلوقتي عوز منها حاجه تصفرات In Position, Sam. Eine Spur von der Kontaktperson? Nicht zu sehen. Verstanden. Den Gefangenen rausbekommen. Ja. Ja. Nein, ist noch keiner gekommen. Hey, warte einen Moment. ليش بتعمل هيك؟ تعمل شغلك انت وانا بعمل شغلي. انا اللي دبرت لك هالشغل يا بخشي. Ich hab's nur mit Idioten zu tun. Nein, mehr haben wir nicht. Er wollte nicht reden. Ja, sie durchsuchen den Rest davon. Kein Problem. طلع من هونيك على الشباك. Gute Arbeit. Paket gesichert. Verstanden. Falscher Mann. Du hattest bestätigt, dass Coben hier ist, Briggs. Körperbau, Position. Ich hatte Du hast vermutet... nichts zu vermuten, während ich im Einsatz bin. Sam, was ist los? Deine Kontaktperson hat's erwischt. Weitere Milizen nähern sich. Du musst sofort verschwinden. Okay, alle Optionen, und zwar vorgestern. Sekunde. Oh ja, das ist was für mich. Verbind das Telefon mit dem Offset. Ich hack das Billigteil in 0, nichts. Okay, Charlie, ist verbunden. Okay, ja. Na komm schon, Charlie. Erledigt. Wow, da sind vielleicht abgefahrene Pornos Wir drauf. suchen nach einem Ort. Richtig. Verfolger Anruf. Übertrage Ursprungsort aufs Offset. Wow, gar nicht gut. Ist eine Polizeistation. Briggs, klar machen für Evakuierung. Ja, verstanden. Transporter setzt Truppen ab. Es sind etwa ein Dutzend. Rücke vor. Kriegst Feuerschutz.
dir eine Abkürzung zur Polizeistation auf dein Offset. Verstanden. Ihr alle, verteilt euch und sucht. Abschnitt gesichert. Verstanden, Suche fortsetzen. Sucht weiter. Verstanden, Suche fortsetzen. Sam, da ist jemand, der ganz oben auf Langleys Fahndungsliste steht. Wenn du ihn festsetzt, lass ich ihn abholen. استنى ولا يهمك في بس اصوات كتيره في الشارع عيب Fühlt sich nicht so an, als würdest du eine kugelsichere Weste tragen. Person gesichert. Behörden wurden informiert. Grim, wie komme ich am besten zu Corbin? Geh runter auf Straßenhöhe. Okay. انت اللي عاوز كده لا انا مش همشي افتح الباب ده ضربني ماشي انا جاي وراك فقط انك ذكي وانت مستخبي هناك اوكي انا جاي لك طيب ماشي Mich.
Sam. Die Polizeistation ist gleich um die Ecke. Verstanden. Briggs, Statusbericht. Bin fast da. Hab ein Dach 200 Meter südlich der Polizeistation ausgemacht. Mit Blick auf das Gelände und die Straße. ايه؟ Sam, wie lautet dein Status? Ich bin drin und überprüfe, ob ich verfolgt wurde. Eine Ahnung, wo Koblenz sein könnte? Vermutlich im gesicherten Verhörraum. Oberste Etage, Südseite. Briggs, abrücken. Hol den Transporter und komm zur Abholzone. Verstanden. Ich gehe rein. انا المساله اللي موجوده فيه واضح جدا عايز يعيش لحد ما يكون عجوز Wenn Sie sich in der Polizeistation eingerichtet haben, haben Sie auch Computer. Wenn du einen findest, schließ dein Offset an und besorg uns Daten. Charlie, ich habe einen Laptop gefunden. Ich verbinde ihn mit meinem Offset. Sieht aus, als hätte ich Zugriff auf die Finanzen der Milizen. Ups. Maul auf! Gut, zum letzten Mal. Wieso ranntest du zu den Amerikanern? Ich hab dir doch schon gesagt, das hat nichts mit euch zu tun. Ich schwör's. Du sagst also, dass wir zu unwichtig sind, um verraten zu werden. Ist das richtig? Nein, das sag ich überhaupt nicht. Nein, nein. Ich wollte sagen... Jolo. Du redest zu viel. Ich dachte, ihr wollt, dass ich rede. Nicht denken. Ist nicht gut für dich. Okay, okay. Fuck. Na gut, ich hab alles verraten. Ich habe Coben gefunden. Lebt er noch? Ja, noch.